vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang. Sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn. Vom Aufgang der Sonne, vom Aufgang der Sonne, sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn. Vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang, sei gelobet der Name des Herrn. Hallo Friedhelm. Hallo. Oh, ich freue mich total, endlich sind Ferien. Oh ja, Ferien. Ausschlafen. Oh ja, Ferien. Endlich erholen. Ausschlafen. Wenn die Sonne mich morgens weckt, dann drehe ich mich noch mal um und schlafe noch eine Runde. Ferien. Ganz früh aufstehen. Morgens hört man die Vögel so schön zwitschern. Und wenn ich dann mittags aufstehe, dann frühstücke ich ganz in Ruhe. Wenn wir ganz früh aufstehen, dann setzen wir uns auf das Fahrrad und fahren ganz schnell, ganz weit weg. Oder wir steigen Berge hoch oder klettern auf Bäume. Oh ja, und wenn ich dann mittags gefrühstückt habe, dann gehe ich an den Strand und lege mich in den Sand und genieße die Sonne. Und dann döse ich. Ist es nicht fürchterlich langweilig, am Strand liegen, in der Sonne nichts tun und dösen? Nö, wenn mir langweilig ist, esse ich ein Eis. Ach, das war ja kein Urlaub für mich. Einfach an der Ostsee liegen, im Strand und nichts tun? Da siehst du ja gar nicht die schönen Berge, die Gott gemacht hat. Und da siehst du ja gar nicht die Bäume und die Tiere und alles, was Gott sich ausgedacht hat. Naja, als Gott die Welt gemacht hat, hat er sich ausgeruht. Einfach nichts gemacht mehr. Gedöst, Eis gegessen. Das hat Gott gemacht. Friedhelm, ich glaube, wir beide sollten nicht zusammen in den Urlaub fahren. Ich glaube, wir würden uns nur streiten. Du fährst am besten an die Ostsee und legst dich an deinen langweiligen Strand und machst nichts. Und du fährst in den Harz und fährst irgendwelche Berge hoch und runter und kriegst Muskelkater und Blasen an den Füßen. Du Friedhelm? Du Jörg? Du Friedhelm, ich kann dich gut leiden. Ich dich auch. Und trotzdem sind wir so unterschiedlich. Ich mag Hunde. Ich mag lieber Katzen. Und ich esse gerne Rosinen. Die sind doch voll eklig, diese getrockneten Rosinen. Ja, besser als Radieschen, die du gerne isst. Wir sind so unterschiedlich. Und trotzdem vertragen wir uns. Ob die Kinder, die uns zusehen, vielleicht auch ganz anders sind als wir, als du und ich. Bestimmt sind die alle anders als du und ich. Weißt du, was ich mich gerade frage? Nee. Ich habe Angst, dass wir uns vergessen im Urlaub, wenn wir so weit auseinander sind. Wenn du an deinem blöden, langweiligen Strand bist und ich in den tollen Bergen umherwandern kann. Du meinst, wir vergessen uns, wenn du in deinen blöden Bergen bist, während ich an meinem tollen Strand liege? Vielleicht brauchen wir etwas, um aneinander zu denken, wenn wir uns nicht sehen. Das stimmt. Gott sehen wir ja auch nicht und denken trotzdem an ihn. Und wenn ich an Gott denken will, dann zünden meine Eltern eine Kerze an oder ich singe ein Lied. Naja, aber auf dem Fahrrad kann ich ja keine Kerze anzünden. Die wird ja vom Fahrtwind gleich ausgepustet.
Und singen kannst du am Strand auch nicht, wenn die anderen neben dir schlafen und du laut singst, dann sind die ja ganz sauer auf dich. Weißt du was? Ich schreibe dir einfach ganz oft. Oh ja, und ich schreibe dir ganz oft, damit wir immer aneinander denken. Ist das nicht erstaunlich? Was denn? Ist es nicht erstaunlich, wie unterschiedlich wir Menschen sind? Das hat Gott sich so ausgedacht. Gott hat so viele unterschiedliche Menschen gemacht. Und er hat sie alle lieb. Ja, so unterschiedlich, wie sie sind. Weil Gott nämlich auch ganz vielfältig ist. Gott hat so viele verschiedene Eigenschaften. Und wir sind alle seine geliebten Gotteskinder. Ja, und weil Gott bei mir ist, darum kann ich auch mal alleine ohne dich in den Urlaub fahren. Das stimmt. Wir vertrauen darauf, dass Gott uns behütet. Dich an deinem Strand und mich in meinen Bergen. Schöne Ferien! Schöne Ferien! Komm, Herr, segne uns, dass wir uns nicht trennen, sondern überall uns zu dir bekennen. Nie sind wir allein, stets sind wir die Deinen. Lachen oder weinen wird gesegnet sein. Keiner kann allein Segen sich bewahren, weil du reichlich gibst, müssen wir nicht sparen. Segen kann gedeihen, wo wir alles teilen. Schlimmen Schaden heilen, lieben und verzeihen. Frieden gab's du schon, Frieden muss noch werden, wie du ihn versprichst uns zum Wohl auf Erden. Hilf, dass wir ihn tun, wo wir ihn erspähen. Die mit Tränen säen, werden in ihm ruhen. Komm, Herr, segne uns, dass wir uns nicht trennen, sondern überall uns zu dir bekennen. Nie sind wir allein, stets sind wir die Deinen. Lachen oder weinen wird gesegnet sein. Lasst uns beten. Gott, du hast uns Menschen so unterschiedlich gemacht. Wir danken dir, dass wir leben dürfen. Wir danken dir, dass es Menschen gibt, die so ganz anders sind als wir und Menschen, die uns ähnlich sind. Wir bitten dich, hilfst du uns, dass wir lernen, dass wir Menschen uns miteinander vertragen, dass wir in Frieden miteinander leben, dass wir miteinander teilen und aufeinander Rücksicht nehmen. Gott, wir bitten dich für alle, die traurig sind, dass du sie mutig und fröhlich machst. Wir bitten dich für alle, die Hunger haben, dass du uns hilfst, miteinander zu teilen, was wir zu essen und zu trinken haben. Wir bitten dich für die Menschen, die in die Ferne reisen und für die Menschen, die hier sind. Für die Menschen, die unter Krieg und Gewalt leiden. Und wir bitten dich für die Fröhlichen und Glücklichen, dass sie lernen, dir immer wieder dankbar zu sein. Gemeinsam beten wir: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern.
und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Er schenke dir Frieden. Amen.